Ich bin froh, dass du zurück bist, Boy, doch klag ich mütterlich. Bist ganz der Alte, gar nicht neu, das gibt meinem Herzen Stich. Du meinst, du gehst nach Amerika und kommst dann so zurück? Hast dich wohl in dem halben Jahr verändert, nicht ein Stück? Kommst so daher, warst weg so lang, schämst dich nicht kolossal? Hast, Boy, nicht mal nen kleinen Slang und näselst nicht immer? Die Schwester spricht ganz wunderbar, tut manchmal Amis sehen und spricht schön wie in Amerika, wir können sie kaum verstehen. Kannst du nix aus dir machen, Mann, kriegst doch so viel Gehalt. Als Ritter kommst du nur daher, von trauriger Gestalt. Trägst keine Knickerbocker un, nicht Daffelcoat niemals? Hast keinen goldenen Zahn im Mund, keinen Kettchen um den Hals? Jetzt stell dir doch nur einmal vor, ich sag zu Freunden, ja, da kommt da grad mein lieber Sohn zurück von Amerika. Die lachen mich doch aus, oh Mann, und sagen glatt, du spinnst, schau ihn dir doch mal richtig an, der war in der Provinz. Gib mir jetzt bloß kein Widerwort, halt schleunig seinen Rand. Wenn das dein Papa sieht und hört, verliert er den Verstand. Tu ihm doch nen Gefallen mal, erfind was Neues, du. Sag's doch zu ihm sonst immer Paar. Wenn er heut kommt, sag Puh. Sag's doch zu ihm sonst immer Paar.